Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Ist jetzt an der Box. Ist jetzt Erster, direkt vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Fährt an die Box. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Fährt in die Boxengasse. Fährt an die Box. Reifenlärmer runter. Du bist jetzt Erster. Sieben Runden hast du noch vor dir. Closer. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Lead high. Steht an der Box bereit. das Rennen auf dem vierten Platz.